Teller? Schau. Ja, können wir kurz mal machen, oder? Imbiss. Alter, was ist das für eine Treppe? Oh. Alter Schwede. Sind im Saarland alle Leute so groß oder was ist los? Oh. Ich habe vielleicht mal für Probleme gehabt mit den Hunden. Ja. Ich habe ohne Ende. So, ja, jetzt sind wir heute bei den Saarland Hurricanes. Mal unterwegs, mal gucken, was hier so geht. In Neunkirche. Und unser heutiger Gastmann, die ist bereit. Die Männer haben wieder dafür gleich Hauptstadt. Zu Gast Stuttgart Scorpions, die Stuttgart Scorpions! Das werde ich nicht rausschneiden. Das werde ich nicht rausschneiden.